ab die Fahrt in der Hoffnung auf ein paar Tore. Die Partie läuft. Deportivo La Coruña. Den will er machen. Das Tor! Das ist das Eröffnungstor. Dabei hat das Spiel gerade erst begonnen. Ajax. Sowas bekommt man wahrhaftig nicht alle Tage geboten. Sie sind vorne, führen jetzt mit 1:0. Oh, die Lücke hat er gut erkannt. Der Abwehrspieler klärt. Nach außen gespielt. Nun haben sie den Angriff gestoppt. Nicht umsonst nennen sie ihn den Flankengott. Kopfball aufs Tor. Der Ball ist drin, der absolute Wahnsinn. Sie konnten ihren Vorsprung weiter ausbauen. Grandioser Kopfball. Bin mir ziemlich sicher, dass mit dieser Führung einiges leichter fällt. Gute Flanke von außen. Jetzt steht es 2:0, eine komfortable Führung. Und wir hoffen, Sie sind bei der nächsten Begegnung wieder mit dabei. Bleiben Sie sportlich. Und aufs Tor. Erstklassig gemacht. Und noch ein Tor. Am linken Pfosten abgeprallt und rein. Der zweite Treffer hat ihnen bereits viel Selbstvertrauen gegeben und es würde mich nicht wundern, wenn wir noch mehr Tore zu sehen bekommen. Richtig, Hansi. 3:0. Jetzt wird das Ding hier zum Selbstläufer. Ja, da hat er etwas spekuliert, aber im richtigen Moment rückt die Abwehrreihe geschlossen auf und im Moment der Ballabgabe steht er im Abseits. Palermo. Über links könnte es gefährlich werden. PSV. Jetzt könnte er den Ball in die Mitte schlagen. Eine Viertelstunde ist gespielt.
Er sucht einen Abnehmer. Er nimmt den Kopf. Hervorragend gemacht. Das Tor ist ihnen sicher, aber mehr als Ergebniskosmetik dürfte das wohl nicht sein. Der ging vom linken Pfosten unhaltbar ins Netz. Jetzt heißt es 3:1. Fragt sich nur, ob sie damit zufrieden sind. Rechte Außenbahn. Und der Ball ist draußen. Regina. Riesenchance von links rein zu spielen. Da kommt der Schuss. Und der geht über die Latte. Und wieder taucht die Frage auf, ob er nicht besser abgespielt hätte. Der Gegenspieler passt auf. Ein Minütchen wird draufgepackt. Atalanta erklärt die Situation. Das war der Pausenpfiff. Die Spieler gehen in die Kabinen, wo sie von ihren Trainern in Empfang genommen werden. Und zu dieser ersten Hälfte gibt es sicherlich einiges zu sagen. Fragen wir doch einfach mal Hansi nach seiner Einschätzung der ersten. Lecce. Es geht weiter. Beide Teams sind wieder auf dem Spielfeld. Auswechslungen hat es keine gegeben. Er könnte ihn in die Mitte zirkeln. Ajax. Zum Mann in die Gasse. Und Schuss. Tja, den hat er zu weit hochgezogen. Da fehlt die letzte Kaltschnäuzigkeit im Abschluss. Nach außen in den freien Raum. Es gibt Eckball. Palermo. Der Ball geht aufs kurze Eck. Er hat es fast geschafft. Doch der Torhüter hat gekonnt gehalten. Außen ist Platz. Und er will das Tor. Der ging über den Kasten. Große Abstimmungsprobleme da hinten in der Abwehr, das geht nicht lange gut. Genau zum richtigen Zeitpunkt gestört. Noch 5 Minuten bis zur Pause. Wenn nicht noch was Außergewöhnliches passiert, dann bleibt es auch dabei. Da kommt der Schuss. Der Torhüter war noch am Ball. Ecke. WE United.
Und da kommt der Ball hoch rein. Erneut abgefangen, erneut die Chance. PSV. Atalanta. Die Fahne ist oben, das ist ja ganz offensichtlich einen Tick zu früh losgelaufen. Da haben sie sich links eine schöne Chance herausgespielt. Und da haben sie die Chance. FC Valencia. Gefahr gebannt. Nein, der sollte ganz woanders landen. So darf er da nicht reingehen. Freistoß. Gelbe Karte. Und damit dürfte auch klar sein, dass er sein Zweikampfverhalten in diesem Spiel überdenken muss und sich jetzt etwas zurücknehmen muss. Lecce. ...85 Minuten sind gespielt. Das war ja fast bösartig. Klares Foul, klarer Freistoß. Und dafür sieht er eine Karte und ich kann durchaus verstehen, dass sein Trainer damit nicht glücklich ist. Denn die war so überflüssig wie ein Kropf. Der Zweikampf war nicht sauber, deshalb Freistoß. Geklärt. Palermo. Linke Außenbahn. Da hält er voll drauf. Und der Keeper klärt zum Eckball. Steht da jemand vor dem Tor bereit? Und damit war's das. So wie die da durchmarschiert sind, bestand von Anfang an überhaupt kein Zweifel, dass sie die Partie gewinnen würden. Wie hast du die Partie heute gesehen, Hansi? Es war eine spannende Partie mit einigen schönen Aktionen. Hoffen wir, dass beide Mannschaften auch in Zukunft auf diesem Niveau spielen.